Ich würde so gerne hierbleiben. Ey, sei doch froh, dass du aus dem Kaff raus bist. Habt ihr denn jetzt? Ist doch mega schön hier. Also ich bin froh, dass ich hier bald weg bin. Ach, wir werden euch beide vermissen. Und, woran denkt ihr? Ich habe am Schwannteil so viele lebt. Ich werde meine Freunde vermissen. Und dieser Ort wird mich immer an sie erinnern. Schade, dass wir wegen dem Job von meiner Mom umziehen müssen. Endlich komme ich weg von hier. Es könnte ja eigentlich alles ganz schön sein, aber diese miese Stimmung versaut alles. Und, woran denkt ihr gerade? Ich will aus diesem Kaff raus. Überall nur alte Menschen. Ich habe hier nichts zu tun. Ich wünschte, ich wäre 18. Ich bin froh, hier zu sein. Und ich will auch hier bleiben. Ich habe hier alles, was ich brauche. Meine Familie, Freunde und meinen Verein. Ich liebe die Natur und die Umgebung. Und ich finde es einfach schön hier. Ich würde schon in meiner Heimat bleiben. Also ich kenne mich sehr gut aus hier. Es gibt nur komische Läden in Spremmerk. Zum Beispiel gibt es Anladen. Da gibt es nur graue Deko. Ich habe auch viele Freunde. Ich finde es schön hier. In der Ukraine ist Krieg. Spremmerk ist so klein. Mit Sicherheit weiß ich es nicht, weil ich wurde auch schon von einem älteren Mann um mein Handy geplauscht worden. Ich habe schon ein paar Anfänge, wo ich vielleicht noch was machen könnte. Da wurde ich bedroht mit Messer. Aber ich habe mich noch nicht so richtig gut. Ja, dass ich Fußballspiele, das hält mich halt hier. Oma, Opa, Tante, Onkel, Onkel. Und dass auch meine Familie ist. Will ich das überhaupt? Will ich das wirklich? Was will ich überhaupt? Muss ich das jetzt schon anzumachen? Muss ich das schon wissen? Was ist das schon mal? Muss ich das schon eh? Ich bin ich. Ich bin ich. So. Dann kannst du. Kommst du viel.